Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen in Berlin zur mittlerweile 7. Ausgabe unseres French-German Business Forum, das abwechselnd in Paris und in Berlin stattfindet. Noch im September, als wir entschieden haben, dieses Forum durchzuführen, hatten wir definitiv nicht gesagt, dass wir so viele Probleme in Deutschland mit der Corona haben werden. Aber da wir von Anfang an diese Konferenz als Hybrid-Event geplant haben, also Präsenz, aber auch virtuelle Teilnehmer, sind wir froh, heute auch noch alle unsere Online-Zuschauer begrüßen zu dürfen. Das brandaktuelle Motto unseres Forums ist dieses Jahr Europas Souveränität, Illusion oder Realität. Insofern freuen wir uns sehr, dass SPD, Grünen und FDP in ihrem Koalitionsvertrag bedacht haben, Europas Souveränität auch strategisch weiter zu verstärken. So, ich zitiere: Dies bedeutet in erster Linie, eigene Handlungsfähigkeit im globalen Kontext herzustellen und in wichtigen strategischen Bereichen wie Energieversorgung, Gesundheit, Rohstoffimporte und digitale Technologie weniger abhängig und verwundbar zu sein, ohne Europa abzuschotten. Wir werden kritische Technologie und Infrastruktur besser schützen, Standard und Beschaffung daran ausrichten und ein europäisches Open-Source 5G-6G-Konsortium initiieren. Europäische Unternehmen schützen wir besser gegen extraterritoriale Sanktionen. Das ist genau die wichtigen Themen, denn wir wollen, dass Deutschland, Frankreich und Europa unsere Zukunft im internationalen Parkett aktiv gestalten. Doch was genau können wir gemeinsam voranbringen und wie? Ist es aktuell überhaupt realistisch, dass Europa wieder große Projekte anschiebt und durchführt? All diese Themen werden wir heute gemeinsam diskutieren. Es ist wichtig, dass wir Franzosen und Deutsche nicht nur über, sondern miteinander reden, dass wir uns einander verstehen, ganz im Sinne von Verständnis füreinander aufbringen. Wir dürfen nicht nur in der Bewertung der jeweils anderen verharren. Wie im Koalitionsvertrag geschrieben, uns leitet eine starke deutsch-französische Partnerschaft, die den Vertrag von Aachen und die deutsch-französische Parlamentarische Versammlung mit Leben füllt, zum Beispiel durch einen neuen strategischen Dialog. Darauf können wir uns nur freuen. Deshalb bin ich ganz besonders davon angetan, dass wir heute auch wieder die junge Generation mit an Bord haben. Das konfrontiert unsere Denk- und Diskussionsmuster mit einem frischen Blick. Lassen Sie uns dafür offen bleiben. Anschließend bedanke ich mich ganz herzlich beim französischen und deutschen Wirtschaftsministerium. Beide haben auch dieses Jahr wieder die Schirmherrschaft übernommen. Mein Dank geht ebenfalls an die Organisation, Teams sowie an alle Redner und Gäste, denn sie machen aus diesem Event ein echtes Forum. Das French-German Business Forum wäre nicht möglich, auch ohne unsere Sponsoren. Herzlichen Dank an alle für ihr Engagement. Zu guter Letzt gilt mein besonderer Dank den Journalistinnen und Journalisten von Les Echos, vor allem Lucie Robquin, Anne Bauer und Ninon Renaud, sowie dem Handelsblatt Hans-Jürgen Jacobs und Gregor Waschinski, die heute die Moderation übernehmen. Herzlichen Dank euch. Je me réjouis de nos débats aujourd'hui et je laisse la parole à Lucie et Hans-Jürgen. Vielen Dank. Ja, Lucie, wir hatten ja gestern bereits die Auftaktveranstaltung gestern Abend in der französischen Botschaft, eine sehr interessante Diskussion mit Jean-Dominique Senard, dem Chef von
Renault, mit Joe Kaeser, mittlerweile Multi-Aufsichtsrat in Deutschland bei Siemens Energy, und mit Jörg Kukies, dem Staatssekretär im Finanzministerium. Ich glaube, es war ziemlich lang. Ich habe gezählt, 24 Mal kam das Wort Souveränität vor, im Koalitionsvertrag nur 14 Mal. Also das haben wir schon übertroffen. Wie hast du das denn erlebt? Bonjour à tous. Écoutez, les débats étaient extrêmement riches. C'était assez fascinant de voir à quel point nos trois interlocuteurs avaient une sorte d'optimisme et d'impatience à pousser les grands projets industriels européens. Jörg Kukies, donc, qui est secrétaire d'État au ministère des Finances allemand, nous a beaucoup parlé de ce projet très fédérateur qui est l'union des marchés de capitaux en Europe. On sentait vraiment beaucoup d'optimisme de sa part. Jean-Dominique Senard a appelé les Européens à agir de toute urgence pour réduire notre dépendance, selon lui, assez excessive, je pense, hein, dites-moi si je me trompe, à l'égard de la Chine, s'agissant de toutes nos matières premières. C'était un discours assez alarmiste, en tout cas assez direct. Il a appelé à bâtir une diplomatie commune des terres rares et des matières premières. Donc c'est vraiment un projet fédérateur qui peut unir l'Europe autour de cette urgence. Joe Kaeser, lui, a entre les lignes assez regretté que le droit de la concurrence n'évolue pas assez rapidement pour favoriser les entreprises européennes. Il a évidemment évoqué ce mariage avorté entre Siemens et Alstom. Et il nous a confié que si aujourd'hui la fusion était à nouveau soumise à l'Union européenne, il pense qu'elle serait à nouveau rejetée. Donc voilà, beaucoup d'optimisme, mais aussi beaucoup d'inquiétude. Hans-Jürgen, qu'as-tu pensé de cette soirée? Ja, es war ganz interessant zu sehen, wie verschieden die Ansätze der drei Diskutanten waren. Joe Kaeser hat sozusagen das Horrorszenario an die Wand gemalt. Europa gestern, Amerika heute, China morgen, und forderte einen neuen Anfang. Wir seien spät dran, aber nicht zu spät. In welche Richtung wir uns entwickeln sollen, blieb ein bisschen unklar, aber entscheidend ist für ihn, dass wir andere Wettbewerbsregeln brauchen, die größere Unternehmen begünstigen. Ich glaube, er hat Siemens Alstom die Untersagung der Fusion noch nicht ganz verkraftet. Also in diese Richtung soll sich viel tun. Monsieur Senard war sehr stark verankert in der kulturellen Identität, ja, also das, was Europa ausmacht aus der Vergangenheit, die Werte, die wir haben. Er hat sehr oft vom verantwortungsvollen Kapitalismus gesprochen, was wir als Modell in die Welt bringen können. Das ist, glaube ich, sehr wichtig. Und Herr Kukies, das war auch interessant zu sehen, Live-Bericht sozusagen aus dem Maschinenraum, innerhalb von 3 Jahren langsame Fortschritte gemacht im Verhältnis Deutschland-Frankreich. Er ist eigentlich optimistisch, vieles sei auf dem Weg. Seine große Hoffnung ist, dass wir die Kapitalmarkt- und Bankenunion jetzt auch vollenden. Ein bisschen war der Konsens, wir brauchen eine intelligente Industriepolitik. Aber man muss natürlich auch sagen, dass niemand von der FDP da war und niemand von den Ordnungspolitikern oder niemand, sage ich mal, aus der Jens-Weidmann-Fraktion, die hätten vielleicht das ein oder andere Differenzierende dazu gesagt. Aber so habe ich den Abend gestern erlebt. Joe Kaeser a conclu par cette très belle phrase, le monde nous regarde mais le monde ne nous attend pas. Donc puisque le monde ne nous attend guère, je suggère peut-être qu'on débute les débats dès maintenant. Ja, und viel Spaß heute Morgen. Dankeschön.